Es ist Sonntag und ich bin irgendwie müde. Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch und zum neuen Kochvideo. Wenn ich raus schaue, dann sehe ich nur grau. Es ist einfach alles grau, grau, grusig. Und bei grau und grusig kommt mir genau zwei Sachen in den Sinn: Raclette und Fondue. Und irgendwie ist jetzt gerade Mittag und Fondue wegen ein bisschen reingehauen. Darum machen wir jetzt einen ganz leichten Fondue-Hörnli-Gratin. Also, für das brauchen wir Hörnli. Ich habe die schon vorgekocht, so eine Auflaufform da, damit danken, dass sie nicht zusammenkleben. Echt für die Leichtigkeit des Lebens. Dann habe ich Speckwürfel, die ich anbrate, Zwiebeln und hure viel Knoblauch. Because Fondue, Knoblauch. Oder? Dann natürlich eine Fondue-Mischung, die bekommt ihr Käse über, die kommt ihr aber auch einen Grossverteiler über. Also das kommt ihr alles über. So ein Moitié-Moitié. Dann habe ich hier Bündnerfleisch, das wir rein tun und I love Essiggürkli. Und für die Sauce brauchen wir einfach noch ein bisschen Bouillon und Nidle und dann brauchen wir schon noch ein bisschen Gewürz und schon noch ein bisschen Salz und Kräutchen. Und dann wäre das schon gewesen. Ah, ja, ich habe leider keinen Weissen gefunden bei uns daheim. Darum nehme ich jetzt einfach ein Güppli. Das geht auch. Kein Problem. Irgendwelcher Alkohol. Roten würde ich jetzt nicht nehmen. Nein, also, nein, die müssen keinen Alkohol nicht tun. Ich könnte einfach Bouillon mit Bouillon ablöschen. Aber es gibt so eine gewisse Säure. Gut, also, machen wir es süß, oder? Erstens tun wir die Speckwürfel anbraschen. Gau, Mau. Was machst du da? Aha, Karton. Zwiebeln und Knoblauch. Und es sind fette Zwiebeln. Ja, jetzt sieht man nicht mehr. Geiles Video. Dann Bündner Fleisch. Und Gürkli haben wir auch rein. Salam. Jetzt hier noch ein bisschen Weissmehl, das ich mit anröste, dass es dann auch so ein bisschen eine dickere Sauce gibt. So, es ist voll am Anrösten. Und jetzt würde man eigentlich mit Weiss ablöschen, aber ich habe eben nur Prosecco. Schöne ablöschen. Ablöschen, dieses Zeug, oder? Noch Bouillon dazu und das einfach so ein bisschen andicken, das Ganze. So, jetzt eine Schlückeli Rahm. Das längt. Und natürlich der Fondue-Käse. Und jetzt das einfach zu einer Sauce verrühren und fertig. So, das ist so eine richtige, käsige, geile Sauce geworden. Ich bin selber überrascht. Und jetzt einfach noch ein bisschen Pfeffer und Kräuter, was ihr auch immer wollt. Und dann kommt das da rein. Es kann nur geil sein. Es kann nur geil sein. Oh. Sieht einfach jetzt schon fantastisch aus. Aber jetzt müssen wir natürlich noch überbacken mit Käse. Käse! Jetzt wird er überbacken. Ich tue ihn mal bei 180 Grad, etwa eine halbe Stunde oder so. Einfach, wenn es gut ist, wenn es durch ist, wenn es braun ist. Muss halt ein bisschen dabei sein beim Kochen. Punkt. Ich muss leider warten. Der Stefan ist noch weg und das ist uns zum Mittag, aber es ist noch zu früh. Also es ist im Fall mega guter Gratin zum Vorbereiten. Easy! Zack! Ta -ta -ta -ta. Und jetzt geht es natürlich ans Probieren. Und schmeckt schon die ganze Hütte nach Fondue. Also es kann gar nicht, es ist eigentlich ein Witz, das einfach jetzt vor der Kamera zu machen, weil es kann ja nur fein sein. Käsig, speckig, teigwarig. Warte, jetzt mal die Essiggurke probieren. Ich liebe Essiggurken. Ich sage euch, ein super easy Rezept. Macht es nachher. Ihr findet das Rezept hoffentlich, wenn das nicht rauskommt, auf kidswitch.ch. Das, ja, ich muss es noch schreiben. Ich habe da einfach irgendetwas zusammengeschüttet. Ein Daumen gegen oben würde mir mega Freude machen. Und ja, wir sehen uns beim nächsten Video. Bis gleich. Tschüss zusammen.